Hallo meine lieben Freunde und Sailor-Krieger da draußen. Ich sag guten Morgen oder guten Abend oder guten Mittag, je nachdem, wann ihr das Video guckt. Ich habe so viel zu erzählen und gerade so viel erledigt. Ja, was es ist, ich stehe jetzt gerade bei McDonald's auf dem Parkplatz und musste mir hier Frühstück holen. Das werde ich jetzt erstmal verputzen. Ja, also ich esse auf und sage bis gleich und viel Spaß beim Video. Ja, herzlich willkommen zu einem Vlog mal wieder. Ich dachte, es ist mal wieder Zeit, euch ein bisschen voll zu labern, denn ja, wie ihr seht, ich habe jetzt gerade aufgegessen und alles. Das erste ist, ich hatte ja dunkellila Haare, ja, blende ich euch nochmal ein. Und wie das so ist, oh, ich fand die Farbe so schön, aber es war mir viel zu dunkel. Und ich habe gestern 3 Stunden damit verbracht, diese Haarfarbe rauszublondieren. Ich dachte erst ganz naiv mit Blondierwäsche, aber das Video kommt am Sonntag. Schaut euch das sonst an, wenn euch das interessiert. Ich bin auch noch nicht fertig, also es ist noch sehr orangestichig, aber Leute, das war eine ganz schön krasse Prozedur und ich muss auch sagen, ich bin froh, dass ich den Friseurberuf irgendwann mal gelernt habe. Das ist zwar lange her, aber ich habe ja auch dann als Dozentin gearbeitet und so. Und was Farbe angeht, war das immer mein Steckenpferd und da bin ich sehr dankbar drüber, weil es hat sich alles so, es war auch klar, aber es ist so krass, es hat sich so über Pink ab, ich hatte pinke Haare, aber knallepink, so ein Pastell, hell, knall, neon-pink irgendwie und ich glaube, andere wären danach auf jeden Fall mit einem mega krassen Farbunfall, was heißt Unfall, aber ja, beim Friseur gelandet, hätten Hunderte von Euro ausgeben müssen. Ja, aber ja, ich habe dann nochmal weitergearbeitet und es ist dafür okay, wie gesagt, aber da muss noch mal was rauf. Das drehe ich dann nachher fertig. Dann nehme ich euch mit bei der ganzen Umfärbeprozedur und ja, das seht ihr dann, wie gesagt, am Sonntag. Und ansonsten, oh, kennt ihr das? Manchmal häufen sich ja die ganzen Miseren alle auf einen Haufen. Also wenn was passiert, dann alles auf einmal. Was war noch? Ja, ich schnarche. Ich schnarche ziemlich doll und hatte deswegen ja schon vor ein paar Jahren eine Nasen-OP und zwar wurde die Nasenscheidewand korrigiert. Es war auch richtig toll, ich kriege seitdem viel besser Luft, vor allem links habe ich sonst nie richtig Luft bekommen und da, wenn ich einatme, das klappt richtig gut. Oh, ich muss mich mal anders hinsetzen. Ja, das klappt richtig gut, aber es hat das Schnarchen nicht behoben, leider. Und ja, das ist natürlich nicht schön, es sei denn, man schläft alleine, aber ja, das ist ja nicht der Fall. Insofern war ich gestern tatsächlich beim HNO-Arzt meines Vertrauens. Also ich habe 2 HNO-Ärzte. Eine, die war spezialisiert auf diese Nasenscheidewand und die andere ist so richtig Schnarchtherapie spezialisiert. Und Leute, ich habe alles gekauft, was es an Anti-Schnarch-Sachen gibt. Habe so viel Geld verschwendet. Irgendwelche Schienen, irgendwelche komischen Dinger, die man sich hier hinklebt. Ich habe sogar, also alles wirklich, so ein komisches Band, was den Mund zusammenhält. Dann habe ich sogar so einen Elektroschock irgendwie, wenn man dann schnarcht oder so, ich weiß es nicht, denn das bindet man sich ums Handgelenk und dann setzt das so einen kleinen Elektroimpuls, aber es war übelst unangenehm, also da bin ich ja sehr empfindlich und das ging gar nicht. Also wirklich Geld rausgeworfen, auf jede Werbung eingegangen, wo Anti-Schnarchen drauf stand. Und ja, aber es hat nichts genützt. Und jetzt habe ich die Zeichnung dabei? Nee. Gestern halt diesen Beratungstermin, das wird eine kleine OP geben. Da werde ich auch nochmal ein Filmchen zu drehen, weil ich glaube, das könnte einige interessieren. Und zwar ist das eine Mini-OP. Einige machen das, also auf jeden Fall ambulant, einige machen das unter lokaler
Anästhesie, also Betäubung und in meinem Fall aber eine kleine Vollnarkose halt. Oh, da habe ich auch immer Angst vor, aber ich hatte schon so viel Vollnarkosen. Also eigentlich bin ich da schon ein alter Hase, was das angeht. Aber trotzdem hat man irgendwie immer Angst, weil man dann so künstlich weggeschossen wird. Ne? Ja, ich weiß nicht, wie geht's euch damit? Schreibt mir das mal gerne in die Kommentare. So, aber zurück zum Vorhaben. Also das Ganze wird mit Radiofrequenztechnik gemacht. Das ist, so wie ich es verstanden habe, so eine ganz, ganz sanfte Methode. Das ist auch so ein ganz kleines, eine Nadel nicht, aber so von der Größe her. Da kommt dann Radiofrequenz irgendwie raus und also, ja, und da wird das Gewebe dann einmal am Gaumen ein bisschen weggenommen und hier rechts und links sind ja Mandeln, die werden auch ein bisschen, also nicht weggenommen, aber ein bisschen halt reingepiekst mit dieser Radiofrequenz, dass das Gewebe da auch ein bisschen geöffnet wird und hinten an der Zunge, also wenn das jetzt die Zunge ist, hier sind die Zähne, ne? Hier oben ist das Zäpfchen und hier, wo die Zunge so rund geht, da wird hier auch so ein bisschen was weggenommen. Und ja, also nicht weggeschnitten, sondern halt so leicht gelasert, so kann man sich das vorstellen, glaube ich. Und dadurch ist es dann halt offener und das Gewebe ist ein bisschen straffer und wird halt so ja, ein bisschen weggenommen, dass da mehr Platz ist. Da hoffe ich mir sehr viel von, muss ich sagen, weil an der Nase liegt es ja nicht, das habe ich ja machen lassen, also oft spielen da mehrere Faktoren irgendwie eine Rolle. Ich bekomme dann auch noch mal so ein Teil mit, das hatte ich schon mal, das hole ich nächste Woche ab. Da wird dann, muss man sich so umbinden und dann damit schlafen und dann wird gemessen, ob man halt auch Atemaussetzer hat, heißt das ich komme jetzt nicht auf den Namen, aber halt Atemaussetzer hat oder nicht. Bei mir bezahlt das die Krankenkasse halt und ja, dann im März ist die OP, halbe Stunde dauert die, dann ist man noch 1,5 Stunden im Aufwachraum und zur Kontrolle und so. Und dann kann man auch nach Hause, natürlich nicht alleine, aber wie gesagt, ich finde, das klingt sehr interessant und vor allem diese Radiofrequenz, das ist halt wirklich eine sehr sanfte Methode. Ja, ich bin sehr gespannt. Also das wäre echt krass, wenn das helfen würde. Ich hoffe das. Schreibt mir mal bitte, ob ihr auch zum Team Schnarchen gehört. Oder vielleicht schnarcht ihr euer Partner. Dann habt ihr die andere Seite. Ja, also das wäre richtig, richtig, richtig toll, muss ich sagen. Ja, und ansonsten haben wir eine Eingangstür bestellt. Für hinten allerdings. Also für die Hintereingangstür bei uns. Bei Obi. Das ist nämlich die einzige, die ja, ersten Zeit hatten, wo es auch eine Auswahl gibt. Wir hatten ein Angebot von so einer privaten Schreinerei oder was weiß ich. Und die wollten das Doppelte oder mehr, ich glaube 7.000 Euro, wo das war. Wo ich auch dachte, Alter, das ist ein bisschen übertrieben. Und wie gesagt, Obi hatte ein richtig gutes Angebot und das ist aber so, dass die Tür halt ja eine extra Anfertigung ist, weil das nicht diese Normmaße hat. Dann sollte der kommen, der Handwerker. Wir haben es bei Obi alles bestellt. Und dann ist die Tür falsch. Also es ist eine Maßanfertigung. Und wir können die nur nach außen öffnen. Es geht gar nicht nach innen. Das ist gar nicht machbar. Vom Boden allein schon. Also müsste man den Boden wegnehmen. Und es kommt ein Anruf vom Handwerker und er fragt, ja, ist es richtig, dass die Tür nach innen aufgehen soll? Und wir so, nein, die soll nach außen aufgehen. Die haben die Tür falsch ja, produziert, falsch gemacht. Und wir haben die letztes Jahr irgendwann im Herbst bestellt. Ich hoffe, dass es jetzt unproblematisch über die Bühne geht, weil ja, ich habe natürlich eine Rechtsschutzversicherung, aber das wäre natürlich nicht so schön. Dann ist das wieder verbunden mit viel Zeit und ja, so ist das. Kommt alles denn immer auf einmal, ne? Habt ihr doch bestimmt auch schon mal erlebt. Ansonsten habe ich tatsächlich meine ersten Kooperationsanfragen und bei einigen habe ich
beziehungsweise eigentlich bei einer, habe ich echt überlegt, soll ich das machen oder nicht. Aber ich habe es gemacht und die Sachen sind richtig cool, muss ich sagen, aber mehr verrate ich nicht. Ich habe auch einen Rabattcode. Ich finde, ohne Rabattcode ist das immer viel zu teuer, ne? Aber das ist ja auch das Marketing dahinter. Und bei den einen Produkten habe ich mich so gefreut. Also da hatte ich auch ein Video schon drüber gemacht und die benutze ich auch und da bin ich so happy. Also das hätte ich nicht gedacht, dass sie mich anschreiben. Aber auf der anderen Seite passt das auch total zu meinem Kanal. Also da freue ich mich richtig doll drüber. Ich habe mich auch erst gewundert, ist das echt oder nicht, aber ich glaube, die gehen jetzt auch so auf Mikro-Influencer oder Mikro-Social Media irgendwie. Ist auf jeden Fall alles seriös und so weiter. Und den anderen, das ist auch Pflege, Maske und so, da habe ich mich auch richtig gefreut. Aber das ist für Instagram, genau. Also 3 Kooperationsanfragen, die ersten. Hat mich super gefreut. Ich drehe gerade ein YouTube-Video, ich komme gleich. Da ruft der Mann an. Also seid gespannt, ich freue mich total, aber wie gesagt, ich hätte jetzt auch nichts gemacht, was ich da nicht gut gefunden hätte, ne? Also das ist wohl klar, weil das, finde ich, macht man auch nicht. Also bei dem einen war ich skeptisch halt, bei dieser Kleidungssache, aber die Sachen finde ich erstaunlicherweise wirklich gut. Diese 2 Beauty-Kooperationen, das passt so unglaublich und da habe ich auch vorher schon die Produkte toll gefunden. Also ja, freue ich mich natürlich mega mäßig. Ja, das kommt dann in den Videos im Februar und ansonsten freue ich mich, wenn ich die Haare gleich mache. Seht ihr? Toll. Dieses Lila noch, was jetzt orange aussieht. Ja. Ansonsten hoffe ich, euch geht es gut einigermaßen. Ich finde, das tut so gut, dass es jetzt früher heller wird, ne? Man steht auf und es ist dann nicht mehr so lange dunkel. Das finde ich ist fürs Gemüt richtig gut. Aber ja, falls ihr auch solche Situationen mal habt, wenn alles auf einmal kommt, bleibt locker und gelassen, denn das ändert die Sache nicht. Egal wie eure Stimmung ist, es ändert nicht. Also insofern immer tief durchatmen, positive Vibes, locker bleiben und dann sieht die Sache auch anders aus. Und vor allem, wenn ihr wisst, jetzt auch mit der Tür oder so, ihr seid im Recht, dann braucht ihr euch auch gar nicht aufregen, dann könnt ihr ganz entspannt bleiben. Klar, es ist ärgerlich und man investiert etwas Zeit, etwas mehr Zeit, aber ihr habt davon nichts, euer Puls hat davon nichts, euer Herz hat davon nichts und eure Nerven haben davon nichts, wenn ihr denn euch zu lange aufregt. Ja, also in diesem Sinne würde ich sagen, beende ich jetzt diesen kleinen Mini-Vlog und ja, fahre jetzt nach Hause. Und dann würde ich sagen, abonniert gerne meinen Kanal, wenn ihr es noch nicht habt. Schreibt mir in die Kommentare, dann können wir uns dann nochmal austauschen. Und ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Haltet die Ohren steif.